So, moin moin meine lieben Freunde, was geht und willkommen zu einem neuen Video. Und wir schauen uns jetzt mal das neue Abo von Hachette an, denn ich habe ja bereits über das Combat Patrol Abo erzählt und auch über das erste Age of Sigmar Abo. Ja, es gibt jetzt wieder ein neues und zwar von Spearhead. Das ist der kleinere Modus von Age of Sigmar, vergleichbar mit Combat Patrol, soll aber ein bisschen besser sein. Und ja, ich war jetzt beim Edeka meines Vertrauens und habe mir hier dieses wunderbare Magazin geschnappt für 2,99 € in der ersten Ausgabe. Und ja, ich würde sagen, wir schauen mal rein, was wir für diese 2,99 € bekommen und wie man sich das Ganze so vorstellen kann. Wir sehen hier auf jeden Fall, das ist so eine Art Sammelabo, welches man halt entweder in seinem lokalen Zeitschriftenhandel holen kann oder halt auch online abschließen, ja. Da gibt es pro Woche eine Ausgabe, später mit 10,99 €, wenn ich mich nicht irre. Wir gucken gleich nochmal nach. Und am Ende hat man dann halt einen Haufen Miniaturen. Wenn man Bock hat, ja, auf all diese verschiedenen Armeen, die hier sind, dann lohnt sich das auch finanziell immer im Vergleich zum Einzelkauf. Aber natürlich nur, wenn man die Sachen halt auch wirklich haben will. Macht bei Spearhead natürlich Sinn, weil ist ein kleinerer Modus. Das bedeutet, da kann man auch so ein bisschen mit den Armeen halt mal switchen und viele Sachen ausprobieren. So, aber wir sehen hier schon, eine Ausgabe besteht immer aus einem Magazin mit Inhalten zum Thema Bauen, Basteln, Lore und halt im Spiel und den Miniaturen. Gut, wir gucken mal, was wir hier noch haben. Später ist das übrigens auch nicht mehr auf so einem großen Pappding, sondern in so einem richtigen Magazin. So, also wir sehen hier Warhammer, Age of Sigmar, Spearhead und das, was uns erwartet. Und ja, da sind halt die wichtigsten Punkte. Lesen, sammeln, basteln, bemalen, spielen. Das richtet sich halt definitiv an Einsteiger. Und hier sehen wir auch, welche Armeen wir alle bekommen. Wir kriegen 31 Farben im Verlauf des Abos. 5 Pinsel sind dabei. Wir haben die Spielmatten und wir haben die Datenkarten. Hier unten sehen wir die ganzen Armeen. Ich kann damit halt nicht ganz so viel anfangen. Ich bin bei Age of Sigmar nicht so drin. Da müsst ihr dann zum Beispiel mal bei der guten Marie vorbeischauen. Aber Stormcaster kenne ich, Skaven, Seraphon, Slaves to Darkness. Das sind, glaube ich, die Bone Reaper, die wir hier haben. Sylvaneth, diese Waldmenschen. Gloomspite Bits, aber dann hört es auch schon wieder auf. Ich glaube, Cities of Sigmar, das hier sind so Vampire, wenn ich mich nicht irre. Aber wie gesagt, bin ich persönlich nicht so drin. Ja, guck da bei Leuten, die sich mit der Lore da ein bisschen besser auskennen. Aber apropos, ja, ich werde die Magazine auspacken. Die erste Ausgabe hier auf diesem Kanal, die zweite Ausgabe auf meinem Zweitkanal. Deswegen checkt den ab, da wird es Content zu dieser Videoreihe geben. Abonniert den sehr gerne, wir haben jetzt 6.000 geknackt, glaube ich. Ich bin da sehr, sehr, sehr über euren Support froh und checkt auch den Kanal von Marie aus. Die wird hierzu nämlich auch Content machen. Ich packe euch beides in die Videobeschreibung. Es lohnt sich auf jeden Fall. Und ja, gerade der Support auf dem Zweitkanal, da bin ich sehr dankbar. Gut, ansonsten sehen wir hier noch, was in den nächsten Ausgaben ist. Und zwar hier die Ratten-Ogors oder sowas. Das bedeutet, wir kriegen dann für 6,99 €, das wird jetzt immer ein bisschen teurer, dann hier 3 große Modelle. Und ab der dritten Ausgabe kostet das Ganze dann 10,99 €. Das bedeutet, hier kriegen wir für 10,99 € dann 5 Liberatoren und in der vierten Ausgabe 2 Farben und einen Pinsel. Bei den Magazinen, wo die Miniaturen drin sind, lohnt sich das immer im Preis-Leistungs-Verhältnis. Bei den anderen Sachen sieht das dann immer ein bisschen anders aus. Okay, aber dann schauen wir uns das ganze Magazin doch hier mal an. Ich hole das jetzt hier mal raus. Ich habe da schon die ganze Zeit drauf gewartet. Ich habe mir das nämlich gestern gekauft. Achso, und die Kamera ist aktuell auch nur eine Übergangslösung, ja. Ich arbeite an einer Verbesserung, allerdings fehlen mir da noch ein paar Kabel. Und auf die warte ich hier gerade beim Amazon-Mann. Ich wollte euch das hier aber zeigen. Gut, die Pappe kommt weg und wir schauen mal, was wir haben. Und wir haben zuerst auf jeden Fall erstmal ein bisschen graues Plastik. Da sind 3 Miniaturen drin und das für 2,99 €. Also da kann man wirklich nicht meckern. Hier sehen wir das nochmal. Wir schauen uns gleich auch nochmal die Miniaturen an, die wir hier halt bekommen. Und ja, das ist, glaube ich, ein sehr guter Deal, selbst wenn man einfach nur Bock hat, die Miniaturen quasi aufzubauen und zu bemalen. Ich packe das mal hier zur Seite. Denn ja, das hier ist der Inhalt und wir sehen hier unten die 3 Miniaturen, die wir bekommen. Einmal Fürstin Veritant mit einer Greifkrähe. Dann den Warlock-Techniker und den Grauen Propheten. 2 Skaven-Einheiten, ein Greif und hier ein Stormcast Eternal Charaktermodell. Für 2,99 € sehr guter Deal. Gut,
Selbst wenn man halt nur Bock hat, das Ganze zu bemalen. Machen wir das Ganze mal auf und da kommt uns hier schon direkt etwas entgegen. Und zwar eine Unterlage. So, die packen wir aber erstmal zur Seite, die wird gleich noch wichtig. Ansonsten haben wir hier natürlich Werbung. Es gibt ein Premium-Abo, wo dann halt die einzelne Ausgabe ein bisschen mehr kostet, man dementsprechend aber auch ein bisschen was dafür kriegt. So, ich habe jetzt hier mal ein bisschen was umgestellt, damit ihr das auch besser seht. Also, für 2 Euro mehr pro Ausgabe, müsst ihr gucken, ob sich das dann natürlich am Ende rechnet, bekommt ihr hier noch 4 relativ große Modelle dazu, ja. Ist auf jeden Fall ganz cool, weil das sind auch recht teure Modelle, die zum Hinstellen natürlich ziemlich geil sind, ne? Gerade die beiden hier, die fühle ich dann doch sehr. Und ansonsten ist das hier ein Poster. Das kann ich jetzt aber hier nicht aufmachen, dafür habe ich nicht den Platz. Kommt aber irgendwie vielleicht in meinen Hintergrund. So, dann haben wir hier nochmal die Werbung fürs Premium-Abo. Und ansonsten sehen wir hier noch, was man noch dazu kriegt. So als Dankeschön, so ein Modellierset und ein Knipser und so weiter. Wenn man sich das jetzt hier quasi dann doch bestellen will, ja. Dann gibt es hier ganz klassisch, oldschool, die Möglichkeit, das hier über so einen Bestellschein zu machen. Und man sieht, okay, man kriegt hier auch noch das ein oder andere Geschenk, wenn man das halt als Abo abschließt, ne? Tasse, Pinsel, hier nochmal ein spezielles Modell, Modellierset und so Ordner. Ist auf jeden Fall ganz chillig, könnt ihr halt auch online machen. Gut, aber jetzt haben wir hier das richtige Magazin, was da Woche für Woche quasi auf uns zukommt. Und da schauen wir jetzt einfach mal ein bisschen rein. Ich werde natürlich nicht jede Seite zeigen. Ja, Copyright und so weiter und ihr sollt euch das ja auch nochmal selbst holen. Aber dass ihr halt hier so ein bisschen wenigstens seht, worum es geht. Und ja, wir starten hier rein mit Lore. Was ist eigentlich das Zeitalter des Sigmar? Also was ist so die Lore drumherum? Ja, wir haben hier diese 8 Reiche und so weiter. So ein bisschen habe ich mich da ja auch mal reingefuchst. Und ja, das lernt man dann hier auf jeden Fall. Plus der Modus Speerspitze, also Spearhead, wird hier auch nochmal erklärt. Das bedeutet, wir haben hier auch eine Anleitung, nach und nach natürlich, wie man dieses Spiel spielt. Ja, hier müssen wir erstmal unseren Charaktermodell einen Namen geben. Können wir hier auswürfeln. Und dann heißen wir zum Beispiel Balta Seelenglanz Feuerbringer. Achso, nee, das ist die Einheit. Balta Seelenglanz, wenn wir richtig würfeln. Und ja, hier bei den Skaven nochmal dasselbe. Okay, und dann ganz klassisch, wir haben eine Bauanleitung. Ja, wir sehen schon, wir brauchen einen Seitenschneider. Ansonsten sind das Push-Fit-Modelle, die man einfach zusammensteckt. Ja, schön und gut. Und dann wird hier so ein bisschen Spearhead erklärt. Und zwar das Basiskonzept. Wie funktioniert das Spiel überhaupt? Wie kämpft man? Wie funktioniert das alles? Wie liest man die Datenkarten bzw. Schriftrollen hier bei Age of Sigmar? Und das ist dann halt hier ganz cool gemacht. Okay, das erste kann ich euch tatsächlich zeigen, weil das relativ simpel ist. Und ja, und dann hat man hier dann tatsächlich auch so kleine Schlachten, die man spielen kann. Hier macht man dann zum Beispiel den Nahkampf. Und das, meine lieben Freunde, wird es tatsächlich bei mir auf dem Zweitkanal geben. Da schauen wir uns das Ganze nämlich mal genauer an. Ja, ist auf jeden Fall ganz cool gemacht. Gerade für Leute, die halt Bock haben, das Spiel zu lernen. Gut, dann haben wir hier nochmal die Werbung. Das ist hier wirklich sehr oft mit drin. Sichert ihr jetzt schon das Abo? Coupon für Ihren Zeitschriftenhändler. Okay. Da kann man mitgeben. Bitte reserviere mir ein Exemplar. Ich fühle mich wieder wie früher. Denn als Kind gab es das mit unfassbar vielen Sachen. Auch so Schachspielen oder irgendwelchen Modellautos. Und ich weiß noch, wie ich als kleiner Junge dann immer hier zu unserem Händler gegangen bin. Ich habe da wirklich einiges von gehabt. Aber auch einfach, weil ich das Prinzip so mag am Ende des Tages. Klar, sind immer ein paar monatliche Kosten. Aber ich sag mal so, das Geld gibt man ja sonst auch für anderen Schabernack aus. Da kann man das Ganze auch ins Hobby stecken. Und ja, wie gesagt, für 2,99 € die 3 bzw. 4 Figuren, wenn man den mitzählt, plus die Unterlage, ja, die können wir hier uns auch nochmal angucken, ist definitiv ein sehr, sehr, sehr guter Deal. Es haben auch schon einige Leute ausgerechnet, wie sich das lohnt. Okay, ich klappe es einfach nur mal so auf. Das heißt, wir haben hier auch mit den Missionszielmarkern, das ist bei Age of Sigmar ja ein bisschen anders als bei 40k.
Wir haben hier eine Seite mit wunderschöner Lava und auf der anderen Seite haben wir einen wunderschönen grünen Untergrund, wo wir das Spiel dann spielen können. Ja, Spearhead und auch Combat Patrol ist tatsächlich ganz cool, weil man halt auch viel weniger Platz braucht. Also klar, ne, man muss das hier noch aufklappen, aber die Unterlage von der Spearhead-Runde ist gerade im Vergleich zu Combat Patrol, was auch nochmal ein bisschen größer ist, oder 2000-Punkte-Runden von Warhammer 40k oder Age of Sigmar, halt relativ klein. Das bedeutet, du hast kurze Runden, so 40 Minuten, und brauchst nicht so viel Platz wie bei einer großen Warhammer-Runde. Und das ist meiner Meinung nach ein extrem, extrem großer Vorteil, weswegen ich diese kleinen Systeme hier tatsächlich auch sehr mag. Ich hoffe, das Video hat euch geholfen. Und wie gesagt, ich arbeite gerade an einer besseren Qualität. Ja, meine alte Sony-Kamera wird dann da auf jeden Fall ausgepackt für die nächsten Folgen. Und ja, schreibt euer Feedback zu dem Spearhead-Abo sehr gerne in die Kommentare. Ob ihr euch das holt, ob ihr euch das nicht holt, was ihr allgemein von diesem Abo-System haltet. Und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns die Tage wieder bei einem neuen Video. Und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao und Sigmar beschützt. Ich glaube, hier beschützt Sigmar.